Lob Österreichs von Franz Grillparzer. Es ist ein gutes Land, wohl wert, dass sich ein Fürst sein unterwinde. Wo habt ihr dessengleichen schon gesehen? Schaut ringsumher, wohin der Blick sich wendet, lacht's wie der Bräutigam die Braut entgegen. In hellem Wiesengrün und zartem Gold, von Lein und Safran gelb und blau durchstickt, schweift es in breit gestreckten Tälern hin, ein voller Blumenstrauß, so weit es reicht. Vom Silberband der Donau rings umwunden, hebt sich's empor zu Hügeln voller Wein, wo auf und auf die goldene Traube hängt und schwellend reift in Gottes Sonnenglanze. Der dunkle Wald voll Jagdlust krönt das Ganze. Und Gottes lauer Hauch weht drüber hin und wärmt und reift und macht die Pulse schlagen, wo nie ein Puls auf kalten Steppen fliegt. Drum ist der Österreicher froh und frank, trägt seine Schuld, trägt offen seine Freuden, beneidet nicht, lässt lieber sich beneiden, und was er tut, ist frohen Muts getan. Es ist möglich, dass in Sachsen und beim Rhein es Leute gibt, die mehr in Büchern lasen, allein, was Not tut und was Gott gefällt. Der klare Blick, der offene, richtige Sinn, da tritt der Österreicher hin vor jeden, denkt sich sein Teil und lässt die anderen reden. O gutes Land, o Vaterland, inmitten dem Kind Italien und dem Manne Deutschland liegst du, der wangenrote Jüngling, da. Erhalte Gott dir deinen Jugendsinn und mache gut, was andere verdarben.